Jürgen Köster möchte seinen Enkeln Insa und Thilo das Angeln beibringen. Vor 25 Jahren begann Jürgen Köster mit einer eigenen Forellenzucht. Natürlich will er auch die Enkel für seine Fische begeistern. So, und jetzt noch ein bisschen Schnur. So, stopp es. Jetzt haken wir den da ein. Warum machen wir das? Damit der Angelhaken nicht irgendwie in mein Ohr kommt. Immer noch mein Ohr. Jetzt gehst du einfach mit der Hand jetzt zurück. So, einfach versuchen. Habe ich alles noch hier. Wir haben das ja gesehen, das tut sich alles noch ein bisschen schwer. Aber ich denke mal, die finden Spaß dran und wir werden das öfter machen. Und nochmal probieren. Ja, das ist doch super. Na, da liegt er doch. Geschafft. Und Opas Ohr ist auch noch da, wo es hingehört. Jetzt machen wir Insa mal. Unten anfassen, hochziehen. Siehst du, wo soll der hin? Ins Wasser. Ins Wasser. Nicht so viel Schwung nehmen. So reicht. Und jetzt und weg. Und loslassen. Ist doch super. Super. Dafür kann es eigentlich nur eine Medaille geben. Wir haben ja ganz anders geangelt. Also das muss ich sagen. Wir haben uns einen Weidenstock geholt und haben also Mutter-Negan geklaut und haben also eine Stecknadel krumm gebogen. Mit dieser Stecknadel haben wir bei uns hinterm Haus ein Gewässer, eine alte Graft. Da waren natürlich Karauschen drin. Und dann haben wir bei Sonnenlicht die Karauschen gesehen und haben also den Haken sozusagen mit einem Wurm direkt vors Maul gelegt. Wenn es hochkommt, haben wir also 2 Karauschen in 5 Jahren geangelt. Das war also nicht berühmt, aber das waren so die ersten Berührungspunkte natürlich mit Fisch. So richtig in Beißlaune scheinen die Forellen heute auch nicht zu sein. Angeln heißt zuallererst Geduld haben. Doch Jürgen Köster und seine Enkel werden dafür mit einem besonderen Fisch belohnt. Thilo, schnell, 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 dann Stück Holz. Die Zappelfliege. Eine Goldforelle ist im Netz. Wir fischen ja nur diese Fische. Ja. Ja. Jetzt sollen wir den Haken mal losmachen, ne? Toll. Toller Fisch. Ich will auch gerne mal einen Fisch fangen. Nächste Woche gehen wir wieder angeln. Ist nächste Woche? Ja. Die Köster-Enkel haben also Gefallen am Angeln gefunden. Auf dem Kösterhof ist nach dem Angeln jetzt Grillen angesagt. Kannst du hierher kommen? Vielleicht musst du mir auch noch irgendwie was helfen. Das ist besser. Und dann machen wir also ein bisschen hier auch oben. So. Das ist ja etwas viel Salz. Ja, viel ist das nicht. Salz, Es ist doch nur ein Salz ist nie zu bisschen. viel. Säubern, säuern, salzen, pfeffern. Das ist die Grundregel für jeden Fisch. Dann kommen noch Dill, Petersilie und Zitrone dazu. Zuletzt wird der Fisch in Alufolie eingeschlagen. Oh, Und wann Nummer kommt der endlich auf den Grill? wenn wir die alle fertig vorbereitet haben. Ach so, nicht das. Sonst ist deine schon ganz weich. Guck mal, die frisst hier unsere Petersilie noch auf. Das geht ja eigentlich Das nicht. geht doch nicht. Nein. Die lebt doch nicht. Thilo, mehr. jetzt du Gold oder Regenbogen? Die Regenbogen, die silberne. Thilo will seine Regenbogenforelle selbst vorbereiten, nach Opas Rezept. Bis auf die Farbe unterscheiden sich die beiden Forellen übrigens nicht. Die goldene ist aus der Regenbogenforelle entstanden, indem man sie immer wieder mit den seltenen Albinos gekreuzt hat. Im Laufe der Zeit bekamen die Forellen so mehr und mehr eine goldene Farbe. Also ich finde, dass die Goldforellen viel schöner aussehen Ja? als die Regenbogenforellen. Dann wollen wir gleich mal probieren, ob sie besser schmecken. Was meinst du? Könnte sein. Könnte aber vielleicht auch nicht sein. Wow, Die muss. die Jetzt wohl ein bisschen mehr Alufolie nehmen können.
Statt auf dem Grill kann man die Forelle so auch im Backofen zubereiten. Also dieses hier ist die Art, die wirklich praktisch einfach ist. Die Zutaten hat man im Garten, eine Zitrone kommt aus dem nächsten Laden und das geht eben schnell. Das meiste, längste Zeit dauert das Anmachen vom Feuer. So, und wenn es denn da drauf liegt, dann wartet man eine Viertelstunde, dann hat man sie schon fertig, eigentlich essbereit. Und jetzt kommt der Probebiss. Mmh. Mmh. Wahnsinn. Einfach super. Einfach super. Vom Kopf bis zum Schwanz. Einmalig. Bleibt noch die Frage, welche Forelle schmeckt besser? Dann können wir den Unterschied vergleichen. Ah, ich glaube trotzdem, dass deine anders schmeckt. Und? Ich finde, Tilos schmeckt noch ein bisschen saftiger. Ach. Und ist ein bisschen besser zu beißen. Mhm. Großvater Jürgen muss schmunzeln. Geschmack ist eben Geschmackssache.